Die Arabella läuft durch die Stadt und weiß einfach nicht mehr, wie ihr geschieht. Sie läuft durch die ehemaligen sozialen Wohnsiedlungen, durch die Gemeindebauten, wo lauter verängstigte Menschen sitzen, lauter Nachbarn unter Nachbarn, die kritisch sich beäugen den ganzen Tag und Angst davor haben, dass einer einem anderen was wegnimmt. Und sie denkt sich etwas und überlegt es, in die Kamera zu sagen, aber sie möchte nicht. Aber dann bricht es doch einfach aus ihr hervor. Sie steht... Was macht denn jetzt der Büchner Georg hier? Der Wind rauscht durch die Straßen und im Hintergrund rauschen die Massen, fahnenschwenkend über alle Kanäle. Die Welt hat sich überhaupt nicht verändert. Sie ist genau so, wie sie immer war. Und uns wurde so lange erzählt, dass sich etwas verändert hat. Aber das ist nie passiert. Outsourcing des Hasses. Die Arabella läuft immer weiter, bis sie die innere Stadt hinter sich hat. Und die Peripherie. Und die vielen im Dunkeln liegenden Überlandstraßen mit all ihren unerzählten Geschichten. Und sie läuft immer noch weiter. Für diese kurze Zeit, die dieses Scheißdrecksjahrhundert jetzt überhaupt erst läuft, ist schon ganz schön viel schiefgegangen. Vielleicht sind die wiedererstarkten Rechten nie weg gewesen, sondern waren immer hier. Sie waren nur lange Zeit quasi nicht sichtbar. Wie so vieles lange Zeit quasi nicht sichtbar war in postideologischen Verhältnissen, in denen alle politischen Fragen zu wirtschaftlichen Fragen umformuliert wurden. Die Revolution wird am Ende den Tod abschaffen, haben wir gedacht. Aber der Tod hat weiter gewütet. Die Zeit steht der Revolution immer im Weg. Der Büchner Georg denkt sich, es kann doch nicht sein, dass wir diese Welt so einfach aufgeben. Aber er denkt sich auch, gäbe es ein Bild, das alle Probleme der Welt lösen könnte, könnte sich das an jeder ins Zimmer hängen. Dieses Bild gibt es aber nicht, denkt sich der Georg. Also muss man jeden Tag, jede Stunde, jeden Satz, den man denkt, auf ein neues sich erkämpfen. Gegen den Stumpfsinn. Gegen die Dummheit. Gegen die Idioten. Gegen die Raserei. Gegen den Hass. Gegen die Welt. Die wir über alles lieben.